Mann, e gute Verteidigung. Do hol mer de Sieg. Scheiße. Mit do oi. Ja, Mann, beste Grüße. Do mitten in den Arsch. Oh, ich hab do noch e bissel mehr drauf. Na gut, doch nix drauf. Do ein ruheloser Draugr. Do noch e Kistel für mich. Toll, schee, der Krempel. Das Allerheiligste. Okay, Mona. Jetzt sin mer im Allerheiligsten. Müsst irgendwann mal der Drachenstein kommen. Macht euch bereit. Da vorn wartet Ärger. Etwas Ärger? Steht auf Ärger? Ich schon. Oh. Lieber Gott. Baby, wie schaut denn aus? Oh Gott. Jetzt hat se do eingedroschen. So, den hab ich weggebrutzelt. Und meine Gefährtin. Babe? Bist du da drin? Scheiße, wie tun ich jetzt? Hab ich gespeichert gehabt? Wart einmal. Scheiße, da vorne war ich. Na gut, war ich nicht weit. Nur ein Kratzer. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? So, den haben wir zerbrutzelt, den Deppen. Da war grad ein Bogen drin. Und das war das Allerheiligste, bevor sie zerlegt hat. Du, warte mal. Kannst du warten? Wir halten an. Geht vor, ich halte hier Wache. Ja, pass auf, sie wart. Ich sau da durch. Jetzt aber. Gehen wir? Geht voran. Oh, sorry. Ich stehe auf eurer Seite. Was macht ihr denn da? Ja, gute Frau. Da war die ganze Sache e bissel beengt. So, mein Mann, wie schaut's denn aus? Ich stehe auf eurer Seite. Wie schaut's denn aus, wer mag noch? Pass auf, Goodies gibt's keine. Da könnte man noch e bissel einheizen. Aha. Und da muss ich die Klaue platzieren. Pass auf. Haben wir einen Schmetterling, eine Eule und einen Bären. Ich brauch allerdings ganz oben den Bären. Da brauch ich den Schmetterling. Und die Eule. Das passt schon. Utgert, festhalten. Kann noch e bissel Ärger geben. Sowas sieht man auch nicht alle Tage. Wie schaut's aus? Kein Trouble. Etwa so viel Platz. Da kann man wüten wie die Wahnsinnigen. Ein schwaches Gift der Erzürnung. Pelzhelm. Ausdauerschaden. Wobei, mag ich nicht haben. Wort der Macht gelernt. Aha. Finde den ursprünglichen Besitzer der goldenen Klaue. Oh, is er das? Mit dem Plaudern wahrscheinlich. Ja, gut. Der Drachenstein, jawohl. die unerbittliche Macht. Und die hab ich jetzt, wo hab ich die? Ich glaab, des lern ich noch. Bei de Erfahrunge. Also so, muss ich den ganzen Weg zurücklaufen, oder wie? Oder gibt eine Abkürzung? Meistens schon, gell? Da bevorzuge ich lieber die Abkürzung. Die Bergblume. Okay, Leit, ich dät sagen, jetzt renn ich zurück zu Farengar. Und dann legen mer eine Pause ein. Die jetzt die wohlverdiente. Gott, schön bin ich da hinten. Und der Farengar ist da hinten. Weißlauf. Missachtet das Gesetz und ihr missachtet mich. Hey, denk doch von mir. Alles in Ordnung? Halt, dät einer wie ich die Gesetze missachten. Pass auf, der Hofmagier, da ist er. Seht ihr? Wer ist doch? Diese Begriffe stammen eindeutig aus der ersten oder vielleicht sogar einer noch früheren Ära. Es muss sich um die Kopie einer noch älteren Schrift handeln. Möglicherweise stammt sie aus der Zeit direkt nach dem Drachenkrieg. Herr Farengar, darf ich stören? Falls ja, könnte ich aus späteren Schriften Querverweise zu den Namen erstellen. Na, warte erst. Gut. Mit dem er fertig ist. Ich bin froh, dass ihr Fortschritte macht. Meine Auftraggeber wollen ein paar handfeste Antworten. Oh, keine Angst. Der Jarl interessiert sich nun endlich persönlich dafür. Also kann ich dieser Forschung nun den Großteil meiner Zeit widmen. Die Zeit fliegt dahin, Farengar. Vergesst das nicht. Dies ist keine bloße theoretische Frage. Die Drachen sind zurückgekehrt. Ja, ja, keine Sorge. Obwohl die Möglichkeit, einen lebendigen Drachen aus der Nähe zu sehen, natürlich unglaublich wertvoll wäre. Ja, Freunde, mag ich auch mal. Ah, der Drachenstein vom Ödsturz Hügelgrab. Ihr seid wohl doch eine Nummer besser als die Rohlinge, die der Jarl mir sonst schickt. So, jetzt plaudert er wieder mit dem Jarl. Nun, hier endet eure Arbeit und meine beginnt. Die Arbeit des Geistes, der man in Himmelsrand so wenig Beachtung schenkt. Meine Geschäftspartnerin hier wird über euer Geschick sehr erfreut sein. Sie hat den Ort entdeckt, wollte mir bisher aber nicht verraten, wie. Eure Informationen haben sich also doch als richtig erwiesen. Und wir müssen uns bei unserem Freund hier für ihre Beschaffung bedanken. Ihr seid ins Ödsturz Hügelgrab gegangen und habt das geholt? Nicht schlecht. Schickt mir einfach ein Exemplar, wenn ihr es entziffert habt. Ja, gute Frage, ich schick dir die Rechnung. Farengar, ihr müsst sofort. Kümmert euch um eure eigenen Angelegenheiten. So, mir ist die unfreundlich. Ihr solltet auch kommen. Ein Drache, wie spannend. Was sagt sie? Wo wurde er gesehen? Was hat er getan? Die möcht was von mir? Ich an eurer Stelle würde das ein wenig ernster nehmen. Wenn ein Drache Weißlauf angreift, können wir ihn vielleicht nicht aufhalten. Hey, nimm das todernst. Der Ernst steht mir ins Gesicht geschrieben. Im wahrsten Sinne.